Die Gaming-Industrie hasst euch. Sie wollen euer Geld, sie wollen eure biometrischen Daten und im Gegenzug kriegt ihr buchstäblich leere Plastikhüllen und völlig überteuerte Hardware. Wir sind im Endstadium des digitalen Raubtierkapitalismus angekommen. Unser einst so geliebtes Hobby ist zu einem Überwachungsstaat mutiert, bei dem wir den Eintritt auch noch selber bezahlen. Sony rollt gerade heimlich ein Systemupdate zur Altersverifikation aus. Klingt harmlos? Ist es nicht. Wenn ihr in Online-Matches mit Kollegen reden, Nachrichten schreiben oder Discord nutzen wollt, stellt euch Sony vor die Wahl. Entweder ihr ladet euren Personalausweis hoch oder ihr haltet euer Gesicht für einen biometrischen Face-Scan in die Kamera. Das Ganze läuft über einen Drittanbieter namens Yoti, genau die Firma, die in der Vergangenheit nicht nur wegen Datenschutzfragen in der Kritik stand, sondern im März von der spanischen Datenschutzbehörde mal eben 950.000 Euro Strafe zahlen durfte. Wegen handfester, unrechtmäßiger Verarbeitung biometrischer Daten. Und es wird noch besser. Eine Studie der Georgia Tech aus Atlanta hat gerade bewiesen, dass Yoti über diesen Scam massenhaft irrelevante Hardware-Daten von euch abgreift, die durch eklatante Sicherheitslücken und architektonisches Versagen an Viertanbieter wie Zahlungsabwickler Stripe durchsickern. Sony verkauft das als Jugendschutz. In Wahrheit kapitulieren sie einfach vor neuen staatlichen Überwachungsgesetzen wie dem britischen Online Safety Act oder dem kalifornischen AB 1043. Ich nenne das Erpressung. Ihr zahlt inzwischen 80 Euro im Jahr für das Privileg, überhaupt online spielen zu dürfen, und als Bonus verlangt Sony, dass sie euer Gesicht ausgerechnet von einer Firma scannen lässt, die gerade erst eine fette Millionenstrafe kassiert hat, weil sie bei massiven Datenmissbrauch auf frischer Tat ertappt wurde. Sagt ihr dazu Nein, greift die Erpressung. Wer nicht kooperiert, wird isoliert. Kein Voice-Chat, keine Partys. Ihr werdet auf eurer eigenen, teuer bezahlten Konsole stumm geschaltet. Es ist der absolute Dystopie-Albtraum auf der Couch. Quasi ein Social Credit System für Gamer. Wenn wir das jetzt schlucken, scannt EA beim nächsten FIFA vor jedem Elfmeter eure Netzhaut oder verlangt direkt einen DNA-Abstrich. Apropos schmerzhafte Eingriffe ohne Betäubung, kommen wir zu einem Autounfall, bei dem man einfach nicht weggucken kann. Microsoft hat am 23. Juni Age of Empires Mobile auf Steam veröffentlicht. Richtig gehört. Sie haben ein Mobile Game auf den PC geklatscht und es rotzfrech PC Edition genannt. Die Steam-Kommentare dafür sind ein absolutes Blutbad mit Bewertungen unter 33%. Warum? Weil die eigentlichen Entwickler der Hauptreihe keinen Finger gerührt haben. Stattdessen hat Microsoft die Marke billig an Tencent's Teamy Studios verramscht. Das ist so, als würde man die Küche eines 3-Sterne-Restaurants an die Betreiber einer schwierigen Autobahnraststätte auslagern. Und wer Teamy kennt, weiß Bescheid. Die sind berüchtigt für Abzock-Apps wie Call of Duty Mobile. Genau diesen Pay-to-Win-Schmutz haben sie mitsamt der absurden Wartezeit jetzt auf den PC geklatscht. Microsoft dachte wirklich, Spieler feiern ein getarntes Casino als neues Strategiespiel, nur weil man jetzt reinklicken darf. Herzlichen Glückwunsch zum offiziellen Do you guys not have phones? Yeah, you guys all have fun, right? des Jahres 2026. Die PC-Spieler haben den gierigen Versuch, schnelles Geld zu machen, sofort durch Boykott und schlechte Bewertungen komplett scheitern lassen. Ganze 751 Spieler haben sich zum Peak gleichzeitig in diesen Schmutz verirrt, während das uralte Age of Empires 2 am selben Wochenende gemütlich bei 26.000 Spielern saß. Microsoft hat sich auf Steam komplett blamiert, aber Valve, die Betreiber von Steam, dachten sich wohl, hold my beer, und haben sich mit dem Preisschock ihrer neuen Steam-Maschine komplett selbst ins Bein geschossen. Gott Imperator Gabe will schlappe 1040 Euro für die Basisversion einer Kiste, die leistungstechnisch mit Ach und Krach das Level einer günstigeren Standard PS5 erreicht. Und der absolute Witz, für diesen Wucherpreis liegt nicht mal ein Controller im Karton. Valve scheffelt Milliarden mit ihrer 30% Steuer auf Steam, ist aber zu geizig, die Hardware für die eigenen Fans zu subventionieren. Die traurige Wahrheit ist aber, dass die KI-Industrie den Markt leer saugt und Valve der RAM-Mafia aus der Hand fressen muss. Das Ergebnis ist eine 1000 Euro Lootbox, bei der ihr blind euren Arbeitsspeicher zieht und entweder mit einem 16 oder zwei 8 GB Sticks abgespeist werdet. Dass der Gabe Cube im Leistungsvergleich mit der PS5 oft den kürzeren zieht, liegt schlichtweg daran, dass die CPU in einer winzigen 30 Watt Zwangsjacke steckt. Dafür ist das offene Linux-Betriebssystem ein echter Lichtblick, denn im Gegensatz zu Sonys goldenem Käfig genießt ihr bei Linux absolute Freiheit.
Außerdem läuft die Maschine flüsterleise und punktet mit einem vorbildlichen Right-to-Repair-Design. Dank QR-Codes an den Bauteilen und farbkodierten Schrauben ist das Basteln und Aufrüsten an diesem System intuitiver als der Aufbau eines IKEA-Regals. Und der finale Schlag ins Gesicht kommt von Rockstar Games. Die physische Version von GTA 6 wird für fette 80 € keine Disc enthalten. Stattdessen gibt es einen Zettel mit einem Download-Code. Ihr kauft also für fast einen Huni eine leere Plastikhülle für euer Regal. Das ist, als würdet ihr ein teures Konzertticket kaufen und am Eingang drückt man euch eine leere CD-Hülle mit einem Spotify-Link in die Hand. Warum machen die das? Aus nackter Paranoia vor Leaks aus der Logistikkette. Der teure Zettel erlaubt euch zwar den Preload am 12. November, aber das Spiel wird erst am 19. November durch einen Server-Handshake freigeschaltet. Gamer besitzen nichts mehr. Immerhin macht der Einzelhandel dieses Spielchen nicht mit. Wir sehen hier den ersten offenen Boykott der Geschichte. Renommierte Shops wie Videogames Plus weigern sich schlichtweg, diesen leeren Plastikmüll ins Sortiment aufzunehmen und verzichten dafür freiwillig auf Millionenumsätze. Nun frage ich euch, werdet ihr euer Gesicht für Sony einscannen oder fliegt die PS5 aus dem Fenster? Und wer von euch kauft eine leere GTA-Hülle? Ihr könnt schreiben, ich kann lesen.